Ich tue mich immer so schwer mit Intros, das muss man noch gar nicht machen. Wir fahren einfach. Ja gut, dann lass uns einfach mal daddeln. Oh Gott, guck auf der Ast hier noch liegt. Jo, liegt noch. So Leute, du hast das. Jetzt, wir fahren einfach mal. So. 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 So, feet. So. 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 Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Ach ja, hier war das ja mit dem Baum. So die Höhe drüber springen ist schlecht und drunter herfahren ist auch ein bisschen doof. Ey, irgendwie linken wir überall efter. Okay, ja, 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 ja. 5, 4, 3, 2, 1. You'll never have the sacred stone. Oh, this is your crazy mother. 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 Ich bleib hinter dir, denk nur dran, bei mir bremst es nicht. Boah, Alter, hier liegen überall Bäume rumherum, warte mal, genau, ja, oh Gott, da vorne ist auch wieder einer, aber da kann man glaube ich drüber hüpfen. Alter, was ist denn hier los, hat der einer mit Absicht gemacht oder gab es hier Gefälle? Oh Mann ey! Alter! Ja gut, ähm. Schiefertrail. Oder auch spitze Steine. Ach, die Bremse fehlen anzugreifen. Juhu! Oh ja, alles klar. So, jetzt geht's los. Oh, klasse. Ähm, ja, genau hier geht's eigentlich rein. Naja, egal, gehen wir ihm hier lang. Juhu! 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 Ähm. Juhu! Ich glaube, Alter, was ist denn hier los? Juhu! Toll. schade war ein schöner trail aber es gibt noch einen anderen einstieg da kommst du auf der hälfte rein aber wo ist der dann fahren wir mal hier lang dann kommen wir auf der hälfte rein ja genau da kommen wir nochmal entlang das sind so die hubel und hier geht es dann weiter ja meinst du es aber? gucken wir mal jawohl, hier bin ich nur noch hart hier, da wird es gleich ein bisschen steinig die einfachste linie ist zum beispiel hier rechts jetzt Okay. Ja, keine Ahnung. Das ist der Vorteil von dem schmaleren Lenker. Untertitelung des ZDF für funk, 2017